Feuer bei Deutschland Teil 2, Alter. Wir haben hier Artis vom Team Blut. Und wir haben hier Last Unlimited, Alter. Aber das ist ein Einzelbattle, kein Crew-Battle, Alter. Artis hat gesagt, der fängt an. Die Kette, Alter. Hat sie das verstanden? Weißt du, Lars, eigentlich können wir uns das Battle hier sparen. Ich habe einen besseren Plan. Du bist ein Haufen Scheiße, also streich doch einfach gleich das L und das S aus deinem Namen. Oh. Guck dich an. Jeder weiß, dein Stammtisch ist leer. Wäre ich du, würde ich lieber ich sein. Denn aus deiner Sicht läuft das Ganze verkehrt. Du verkehrst mit Idioten, Junkies, Losern und Fotzen. Mich hier heute zu battlen ist total geisteskrank, als ob Stefan Raab in den Ring steigt, um mit Valujev zu boxen. Du bist ein halbes Hemd, der größte Hammer im Game und schick dich mit ein, zwei Zeilen im hohen Bogen von hier bis in Einzelhaft nach Guantanamo Bay. Ihr findet die Strafe gerecht, denn Artis ist back mit Parts im Gepäck, die dein motherfucking Weltbild zerficken, wie der Matrix-Effekt. Du träumst von Partys und Sex, Maseratis und Cash, aber nix ist. Du und deine Bitches haben immer auf die falschen Karten gesetzt. Lars, es wäre besser für dich heute die Schnauze zu halten. Ich kenne Leute, die sich Leute wie dich als Haustiere halten. Du weißt, dass es stimmt, ich bin einfach der King. Würde ich so aussehen wie du, würde ich lachend in eine Kreissäge springen. Höchstwahrscheinlich das beste Verhütungsmittel der Welt. Wenn Frauen es sehen, denken sie, pff, niemals, lieber fick ich mich selbst. Und du solltest mir glauben, mach keine dämlichen Moves. Oder hast du schon mal mit geschwollenen Augen nach deinen Zähnen gesucht? Genau, Lars, ich hau dir deine Fresse kaputt. Ich bin nicht Sido, hier fliegen keine Fuffis. Ficker, ich schmeiß mit Sesseln im Club. Wahnsinn, guck doch mal, die lassen mich battlen gegen Artis aus Wuppertal. Richtig. Wer ist schon Artis aus Wuppertal? Ich kann den echt nicht mehr sehen, wie an meinem Arsch dieses Muttermal. Du hältst dich wohl für ein Multitalent, du Riesenesel. Ich hab alles von dir in deiner Biografie gelesen. Zum Beispiel steht da, du bist Produzent und Texteschreiber, Freestyle-Rapper, technischer Assistent und auch Webdesigner. Doch du bist ausgeleiert, mehr als eine Hurenscheide und ich kann dich nicht ficken, sogar wenn ich auf stur schalte. Denn was passiert, wenn ich deinen Arsch an meinen Lurch halte? Es ist so, als schmeiß ich eine Leberwurst in eine Turnhalle. Was willst du tun, du kleiner Arsch, du? Du hast schon mehr alte Männer in dir stecken als der Schuh des Manitou. Du kommst hier an, als wärst du ein Mann mit einer Mumu. Kinder, die dich draußen sehen, sagen, der Mann riecht nach Lulu. Ich weiß auch, dass du bei One-on-One im Finale warst und dann verloren hast, weil du wahrscheinlich gerade deine Tage hattest. Geh doch nochmal hin, dann wirst du nochmal der Verlierer sein und hinter Fahrt, Schabban und Gregpipe endgültig Vierter bleiben. Oh oh, du hast voll versagt. Ich kenne nur einen guten Rapper aus Wuppertal und der heißt Ono von Walking Large. Du Freak ohne Charisma und beliebt wie ein Nazi, ha? Wen willst du hier dissen, du Betriebsinformatiker? Du bist so total spitten, als ob du Eminem bist? Ich benutze dich höchstens als Töpfchen, wie das Mannequin Piss. Yeah. Yeah. Deine Bitch will meinen Puller kauen. Sie zu ficken ist noch leichter, als sein Baby sein Schnuller klauen. Ja, sie ist wirklich bitchy, sag, dass ich wirk wie 50. Ich bin ein Player, mach mehr drei als Dirk Nowitzki. Komm her, ich zerlege deine Tracks, sie sind wie Kate Moss. Sie sind das Gegenteil von Fett. Du kannst nur rumchillen, halt deine Fresse, du Clown. Sogar ein Stummfilm hat einen besseren Sound. Du hast ein Messer, oh, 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 oh. Was für ein mieser Style, denn man kommt nicht mit deinem Messer zu einer Schießerei. Besser du siehst es sein und backst jetzt kleine Brötchen. Denn ich schieß mit Lines, die meine Feinde töten. Halt deine Fresse, Bitch, das hier ist aggressive Shit. Du hast ein Album, aber deine Leute pressen's nicht. Lächerlich, ich bin so gut, dass fast nicht mehr schön ist. Weg aus dem Weg, mach Platz für den König. Ja, ich bin Player und auf Partys der Held. Du bist wie Tim Taylor, eine Gefahr für dich selbst. Ich frag mich wirklich, was du Bastard in der Cypher willst. Und schlag dich Bastard auf das Pflaster, bis ein Pflaster nicht mehr weiterhilft. So, ja, Feuer über Deutschland,
Wahnsinn, guck noch mal. Ich rap immer noch gegen den Spasti aus Wuppertal. Du feierst dich voll ab, ich find dich eher mittelmäßig. Nach dem Battle sperren sie dich zurück in dein Karnickelkäfig. Denn wie man Rapper killt, glaub mir, davon weißt du nichts. Du willst mich battlen? Komm, ich geb dir ein paar Lines für mich. Komm mir bloß nicht mit dem Güterslot-Diss. Du bist selbst so ein Bauer, dass du zu Hause nur Hühnerkot frisst. Ich verkleide mich als Gangster, it's nothing but a G-Thing. Du fährst von Wuppertal nach Köln zu Fasching in dem G-String. Ich war früher Lars MC, heute Lars Unlimited. Du bist einfach der Artist, formerly known as Billig Snitch. Du nennst dein Album wirklich Killer Instinct? Du willst nur vertuschen, dass du broke bist und dein Pillermann stinkt. Artist, dein Problem ist, du hast nach dem Wichsen Schuldgefühle. Bald fällt dir dein Penis einfach ab wie eine Tulpenblüte. Denn du kriegst jeden Arsch im Pott und machst auch doppelt nett. Und trotzdem erwähnt dich Snagger nicht, wenn er sagt, der Pott ist back. Penner, und das hier ist die Champions League. Und du bist mehr als drei Hits davon entfernt wie Memphis Bleak. Thank you.